Einfacher kann man kein Sauerteigbrot backen. Wie das von innen aussieht, das seht ihr gleich. Alles, was ihr braucht, sind 500 Gramm Mehl. Ihr könnt Dinkelmehl nehmen, Weizenmehl, ihr könnt die Mehlsorten auch mischen. Ich habe hier Weizenmehl Typ 55. Darauf gebe ich 2 Teelöffel Salz. Schon mal vermischen. Und auf mein Mehl gebe ich 310 Milliliter Wasser. Das Wasser ist eher kalt. Ich lasse das ein bisschen vermischen und dann nehme ich mir meinen Sauerteig. Den habe ich angemischt. Wie der funktioniert, das verlinke ich euch hier oben rechts in dem Video. Und den mische ich an und lasse den einfach im Kühlschrank stehen. Wenn ich den brauche, hole ich ihn raus und nehme mir was davon ab. Das habe ich gerade getan. Hier sind 40 Gramm Sauerteig. Mit dem Sauerteig habe ich, wie gesagt, vorher nichts gemacht. Den habe ich einfach aus dem Kühlschrank und dann aus dem Glas genommen. Die entnommene Menge Sauerteig füge ich wieder hinzu und dann kommt das wieder in den Kühlschrank, bis ich das nächste Mal brauche. So sieht mein Teig jetzt aus. Die Konsistenz ist nicht zu trocken und auch nicht zu weich. Das decke ich ab und lasse das ungefähr 5 Stunden bei Raumtemperatur stehen. Ich habe meinen Teig ruhen lassen. Dann brauchen wir ein Gärkörbchen. Das habe ich ordentlich mit Mehl bestreut. Falls ihr kein Gärkörbchen habt, könnt ihr auch ganz einfach eine normale Backform nehmen. Jetzt kommt ein bisschen Mehl auf die Arbeitsplatte und darauf gebe ich den Teig. Oh, schaut mal, der ist richtig schön aufgegangen. Seht ihr die Blasen? Ich forme den Teig jetzt einfach zu einer Kugel. Boah, der ist sowas von zart und weich. Schaut mal, wie schön ich den auseinanderziehen kann. So. Jetzt nehme ich mein Gärkörbchen und lege den Teig mit der glatten Seite nach unten. Ruhig noch mal ein bisschen Mehl oben drauf. Ich decke das jetzt ab und lasse den Teig über Nacht stehen, sodass ich das Brot morgen früh direkt backen kann. Wenn ihr nicht ganz so viel Zeit habt, könnt ihr den Teig auch 5 Stunden stehen lassen. Also so lange sollte er mindestens stehen und dann könnt ihr den auch backen. Mein Teig ist im Gärkörbchen noch mal richtig schön aufgegangen. Ich streue da jetzt aber noch mal ein bisschen Mehl drauf. So, noch mal ein bisschen Mehl auf ein Stück Backpapier. Und jetzt drehe ich das mal um. Perfekt. So, ganz schnell den Topf raus. So, der ist verdammt heiß. Den Topf habe ich auf 220 Grad Ober-Unterhitze vorgeheizt. Und jetzt gebe ich das Brot da rein. So. Das Papier ein bisschen nach außen falten. Den Deckel wieder drauf. Und jetzt backe ich das Brot bei 220 Grad Ober-Unterhitze für 40 Minuten. Nach 35 Minuten entferne ich den Deckel. Boah, das sieht toll aus. Und das Backpapier. Und jetzt backe ich das Brot ohne Deckel für 10 Minuten zu Ende. Mein erstes Sauerteigbrot ohne Hefe. Ich hatte es noch mal angeschnitten, das habe ich gar nicht gezeigt.
auf jeden Fall sehr knusprig. Sehr knusprig. Ja, das ist doch super schön geworden. Ja, schön weich, aber saftig trotzdem. Ich finde, das sieht richtig toll aus. Ein bisschen viel Mehl vielleicht. Ja, gefällt mir richtig gut. Ja, super schön weich, also wirklich toll, schön knusprig. Mein erstes Sauerteigbrot ohne Hefezusatz. Ich finde, das ist richtig gut geworden. Wenn ihr Fragen habt, schreibt mir in die Kommentare. Ich verlinke euch am Ende des Videos nochmal das Rezept zu dem Sauerteig, wie ihr das ganz einfach anmischen könnt und wie ihr das auch ganz einfach verarbeiten könnt. Und wir sehen uns beim nächsten Mal.